Trett mi nìt ùff d'Éier. Es gìbt nur einer, Mann, du weißt es. Also weißt du, der Meister. Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. Der Weihnachtsmann ist unten. Weihnachtsmann, hallo. Siehst du uns? Hey, Wir waren Weihnachtsmann. Artig. Warte, ah. Weihnachtsmann. Wir waren sehr artig die letzten Tage, ja? Ja. Du kannst meinen Freund Paco fragen. Oh, Oh, Paco, wir waren sehr artig, ne? Ist eben kein Sami, Sie. Wo man kann runterrutschen kann. Ja, genau, ja, das stimmt, Ah. das stimmt. So, Wie wer geht's? sind denn ihr zwei? Wir sind, was soll ich sagen? Sag du etwas. Wir trinken Champagner oben in der Lounge. Genau, wo wir so höflich waren und so artig vor allem. Artig. Mir im Buch steht, dass ihr da Geld wascht. No. Wer erzählt das? Wer sagt Dann Dios mio, niemals, niemals. steht bei Geld. mir im Buch noch, ihr an der Werkbank unten Sachen gecraftet. Cannabis und so. Ah. Ich glaube, dein Buch hat einen Schreibfehler. Sicher. Ja. Ja, ich würde mal eher sagen, ihr habt Glück, dass ich jetzt nicht da nicht die Samichlaus bin, sondern dass ich der Samichlaus bin, der auch noch ganz andere Sachen hat. Samichlaus gibt mir Drogas? Gib mir mehr, Nein, mehr, das ist mehr. keine Drogen. Das ist keine. Das ist Weihnachtsdekoration, mein Kollege. Ich will mehr, ich will mehr, ich will mehr. Mehr, mehr, mehr. Jetzt gibst du mir sofort mehr von dieser Heroin, ne? Ich bin süchtig, ja? Ah, Nein, so es geht passt, das. passt, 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 passt. So machen wir das. Okay, dann passt. nehme ich meine Flasche kaputt. Hier ist deine Flasche Flasche. Oh, Aussteigen. Ich meine einsteigen. Okay, ich steige ein. No, lass den Samichlaus lassen, sonst gibt's nächstes Jahr wieder nichts, Mann. Verkackt Nein, nicht jedes richtig. Mal. Spaß, nur Spaß, nur Sonst gibt es Spaß. nächstes Jahr dann richtige Schocke, die euch nichts Nur bringt. Spaß. Samichlaus, Er hast du noch mehr? gestern Warte, Samichlaus. Hab noch eine Frage. Fragen. Weißt du, meine Kollege hier, seine, du weißt schon, seine kleine Johnny, steht nicht mehr. Hast du vielleicht eine blaue Pille für ihn? Du musst dich nicht schämen, Junge, alles gut. Komm, Das kann ja jedem mal passieren. Weißt du, er hat viel Drogen konsumiert, deswegen funktioniert nicht mehr alles unten. Ja, dann würde ich es vielleicht mal mit einem Multisola probieren. Was soll ich mit dieser Scheiß? Ja, weißt du, vielleicht mal etwas anderes einladen, statt nur immer Drogen. Okay, Mal etwas ein bisschen Vitamin probieren mit Zucker. Ja, das ist recht. Das ist ein Eben. Gutes Argument. Sie, Ein bisschen mit Vitamin probieren, dann geht das schon. Sie. Wir Vielen sind Dank. ja wahrscheinlich eh noch einen Moment da. Ich tu mal schauen, ob ich noch etwas finde. Etwas Röst Dass wir das Pommes fordern. Ja. Dass wir da etwas wieder ankriegen. Ja, Rösti Pommes, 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 Also, Pommes, Pommes. Jungs, Danke für die Geschenke. Schöne Weihnachtszeit euch, ja? Viel Spaß. Ciao. Sperrzone übrigens. Nein, was hat er Wir sind in Frieden gemacht? da. Wir sind Wir in sind in Frieden da. Frieden Was da. ist passiert? Wir sind in Frieden da, hallo. Bitte wieder fahren. Lass unseren Homie Wir frei. sind vorher auch involviert gewesen. Lass unseren Homie frei. Nicht ihr, oder? Ich hab gesagt, lass unseren Homie frei. Ey, Vorsicht, der Baseballschläger. So, raus, raus, raus. Wir haben nichts gemacht. Raus, beide. Doch gar nicht gemacht, Kollege. Gar nicht gemacht. Wir sind scheiß Drecksbullen. Nicht schiessen, Mann. Sie. Drecksbullen, Alter. Da, Mann! Ja, gib ihm einen, gib ihm einen. Scheißegal, Mann. Scheiß Bulle.